Was dann? Natürlich. Ich habe noch. Ich fand das richtig angenehm. So willst du nicht so gedacht. Ja, ich habe auch den Walter voraus. Ich mache weiter, das bleibt mir nicht dabei. Ja, und wenn ihr Italiener feiern, wird der wirklich nicht so gut. Das weiß man nicht. Oh, du kennst ja seine Familie nicht. Dann. Der war auch ab. War auch so. Na also. Das war so ein Wenn ich nach Hause komme, die Firma Geräusche.